diesen wunderbaren Bäumen auf der Hotelanlage gibt es natürlich noch andere Gewächse, die von großem Interesse sind. Das ist ziemlich typisch für dieses Land. Und zwar, es dürfte so ein Ort von Gummibaum sein. Ja, was ist das für ein Baum? Was könnte das sein? Der andere. Ja, du hältst ja für Bäume. Was ist das andere? Aha. Das heißt, bei uns im Büro sind die kleine Ausgabe davon. Hier unter den schönsten Bäumen unserer Land. In der letzten Zeit hat er ganz schön fließen.
12.